Langsam aber sicher sind die Schweizer Berge eine verdammte Chilbi geworden. Es kommt alles und jeder kommt Haben dort sie rauf. Musikböxli mitgenommen? Hey, Musik haben sie laufen auf dem Handy. Das ist passiert tatsächlich. Ihre Scheissdrohnen haben sie fliegen. Warum musst jetzt du, Reto, mit deiner scheiß Weihnachtsdrohne den scheiß Kacksee noch von oben filmen, für dass du es nie mehr, aber wirklich nie mehr anschaust? Ich habe nämlich das Gefühl, der verarbeitet etwas mit dem Drohnenflug und statt endlich mal über seine Gefühle zu reden, drückt er einfach 1,5 Stunden auf dem Scheißteil um, bis der Akku leer ist und irgendwie eine halb gute Aufnahme. Ich sehe ja die Aufnahmen und ich habe noch nie eine wirklich gute Aufnahme gesehen von dem Ort. Hört auf und überlasst es den Profis. Oder macht es an einem Ort, wo niemand gehen in stört. Therapie. Und gehen in Therapie. Das ist mega. Also das jetzt auf Therapie schließt. Ja, das sind doch Nerds wie du, die jetzt einfach ihr Baby da wollen fliegen lassen. Wegen dem müssen sie nicht in Therapie, würde ich jetzt sagen. Okay, dann müssen sie alle in Therapie. Sollen doch alle in Therapie. Ist ja okay.